gestatten der schüchterne Janusz, die rassige Dorota, der durchgeknallte Mirek, der blinde Danusch und Pavel, der Chef der ganzen Popolski-Bande. Geschlossen ist die arme polnische Musikerfamilie nach Deutschland gekommen, um die größte Verschwörung aller Zeiten aufzuklären. Unser Opa Piotrek Popolski hat vor 100 Jahren der gesamte Popmusik erfunden. Mit der zauberhaften Hit Ai Dobrze, Dobrze Drala, der geschrieben hat auf der Fahrfest von Piskowice, nachdem er 22 Gläser Wodka auf der Wohl der Jungfrau Maria getrunken hatte. Hat er der Popmusik erfunden und in der Folge von seinem Leben über 128.000 Top-Ten-Hits komponiert. Ein mieser Gebrauchtwagenhändler hat die Popolskis um ihr gesamtes Werk gebracht und die Songs ins Ausland verkauft. Dort wurden die musikalischen Perlen von findigen Produzenten völlig verhunzt. Deswegen haben wir in Polen ein altes Sprichwort, das heißt übersetzt, Dieter Bohlen habe stolen alle Hits aus Polen. So ist er. Doch jetzt wehrt sich die Familie. Mit ihrer Cousine haben sich die Gebrüder Popolski aufgemacht, den Menschen die Wahrheit über die dubiosen Machenschaften der Musikindustrie zu erzählen. Zum allerersten Mal gibt es die weltbekannten Hits in ihrer einzig wahren polnischen Version. Tom Jones und Konsorten haben sich also kräftig in Osteuropa bedient. Doch die Mission der Familie ist nicht nur das Umschreiben der Musikgeschichtsbücher. So bringt der Clan uns ignoranten Westeuropäern vor allem eines bei: Geselligkeit und ihre Sitten. Okay, liebe Freunde, wir trinken der Wodka auf der alte polnische Sitte. Raz, dwa, trzy, stare! Und da geht ganz einfach: bei Raz hebst du das Glas und sagst du Raz. Raz! Bei dwa stoßst du an und da sagst du dwa. Dann trinkst du der Wodka, sagst du Tschä, und jetzt kippen wir der. Oh, meiner Güte, der knallt aber ordentlich in der Rübe. Und bei Stere nimmst du das Glas und schmeißt dir in der hohe Bogen über der Schulter und da rufst du Stere! Das Erstaunliche dabei ist, dass die Musiker trotzdem nüchtern auf die Bühne kommen. Der übrig gebliebene Alkohol wird konsequent ausgeschwitzt und das Publikum darf daran teilhaben. Ich glaube, wir sind in der Mai wieder in Berlin, vor der dritte Mal, vor der viele Freunde der polnischen Popmusik, dass der Popmusik endlich einmal in der Originalversionen hören mochte. Genauer gesagt am 25. im Postbahnhof. Die Zeiten des brotlosen Musizierens sind also vorbei. Darauf einen Wodka. Na Struvko, jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, póki wódka jest po pelce, jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, póki wódka.